An die Trauerweide von Otto Julius Bierbaum Trauerweide, erster Baum, der die grünen Wimpel schwingt, dem zuerst die Lebenslust frisch aus Ast und Zweige dringt, warum nennen sie dich so, den die Blätterfülle biegt, der zuerst im Frühlingswind sich im Frühlingstanze wiegt? Schlecht verstehen sie die Kraft, die sich spielend niederneigt, mit der Hand die Erde kost, mit dem Haupt den Himmel zeigt.